Die Kranken sind frei, genau. Also nur für die Dinge, die sich fragen, brauchen wir jetzt noch mal kurz warten. Die Route wird noch mal ein Stück gekürzt, damit wir etwas eher auf dem Platz zurück sind und es jeder auch schafft. Das dauert ein bisschen, bis die Polizei die Verkehrssicherungsmaßnahmen getroffen hat, damit wir eben die gekürzte Route gehen können. Also es dauert jetzt noch zwei, drei Minuten, bis die Strecke erneut gekürzt ist und dann geht es weiter. Aber es geht also nicht um die Maskenpflicht. Nein, es geht nicht um die Maskenpflicht. Guck mal, so seid ihr bereit, es gibt jetzt ein wunderschönes Lied, was wir alle mit euch singen wollen, weil das ist das Ziel. Simone wird jetzt anfangen. Los geht's. Ohne, alles. So. Die Gedanken sind frei, wer kann sie erwarten? Sie fliehen vorbei wie nächtliche Schatten. Kein Mensch kann sie wissen, kein Jäger erschießen. Es bleibt dabei, die Gedanken sind frei. Ich denke, was ich will und was mich beglückt. Und nicht mehr in der Stille und schon gar nicht, wie es sich schickt. Mein Wunsch und Begehren kann niemand verwehren. Es bleibt dabei, die Gedanken sind frei. Und sperrt man mich ein in finsteren Kerker. Das alles sind rein vergebliche Werke. Denn meine Gedanken zerreißen die Schranken und Mauern entzwein. Die Gedanken sind frei. Und jetzt noch eine Strophe für die Polizisten. Die Uninformierten, Uniformierten hier. Hört auf euer Herz, lasst euch nicht befehlen. Nach vorne, nicht rückwärts. Genau das wollen wir wählen. Wir alle sind Menschen und für Würde wollen wir kämpfen. Es bleibt dabei, wir alle sind frei. Und das kann uns keiner nehmen. Wir schauen uns kaum noch in die Augen. Wir schauen uns kaum noch anders zu sein. So viel Angst, kaum noch Vertrauen. Es ist nicht leicht, heute wirklich ehrlich zu sein. Nein, ich lass mir nicht den Mund verbiegen. Nein, ich halt mich nicht zurück, wenn mich einer fragt. Ich werd nicht länger leise sein. Ich werd schweigsam sein. Denn es ist die Wahrheit halt. Nein, ich lass mir keine Vorwürfe machen. Nein, ich lass mir nicht mehr sagen, was ich sagen darf. Ich werd nicht länger leise sein. Ich werd nicht länger leise sein. Ich werd nicht mehr schweig. Ich werd nicht die Wahrheit erzählen. Ich bin nicht der Entwahrt. Und das wird nicht mehr schweig. Musik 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 Musik